Grüezi mitenand. Willkommen zurück im Minecraft. Hallo, lieben Hallo Freunde. Zusammen. Hello, hello, hello. Wo sind wir denn da Ja. gelandet? Im Käfig. Käfig. Eingesperrt. Jetzt werden wir den Lorenz und meine Franz Runde. vorgeworfen. Wir am Abtigern. Oh, ist Nacht für uns, ist nicht so toll. Im goldigen Käfig sind wir. Was kann ich? Oh, ich kann nicht. Oh, zum Glück nimmst du auf. Ich check überhaupt nichts mehr. Ja, du Zuerst kannst GTA spielen und nichts dann Minecraft ist hure schlecht. machen. Ja, das stimmt. Schau mal, da hat es einen Hebel. Wenn ich den umlege, geht die Was für ein Tür Hebel? auf. Ja, ist da einer, Ah. ist schon Ja. weg. In deiner Oh. Hose. So cool. Schau mal, Was, was da Pferdle? Schönes ist. Ja, ist schön. Oh, ein Problem ist, dass riesen jetzt- Kack. Ein riesen Kack, dass jetzt Nacht ist, das ist nicht so geil. Ist das Können der, wir den du mal auf deinem Kanal vorgestellt hast? Ja, das ist ein frisch gebauter, ja. Ein frisch gebauten? Der ist nochmal gebaut. Aha. Ah, logisch, Aus hast du müssen, wegen dem aus PS4. Handarbeit, ja. Handarbeit. Aus Also, mühsamer Handarbeit. Mützenglatze. Mützenglatze, genau. Und noch nie. Siehst du aber, wie schön. Ja. Schlafen wir eine Runde, dann wird es schnell Tag, dann sieht man vielleicht ein bisschen besser. Ja, wo hat es das Da Bett? vorne. Ah, geil sehe ich. Ich kann nicht. Aha. Wie tut man? Einen Moment, ich muss euch das da, glaube ich, noch. Könnt ihr jetzt? Nein. Ja. Kannst du jetzt? Mach nochmal. Nein, ich weiss nicht, welcher Knopf. Schläft in einem Bett. L2. Was, Links. L2? Ja, Ah, okay. das macht das Schwein. Ah, so, jetzt schlafen so. wir. Sehr So, schön. jetzt Ah. ist morgen. Ist sozusagen eine Morgenlatte jetzt. Was ist das da für ein Block? Fleisch. Ah, Elysium. was, Fleisch? Sicher? Glaube, ja. Ah, das ist nicht TNT Ah, oder so. Netherquarz. Meatball. Sieht aus wie Salami. Meatloaf. Ja, schon. Lässt sich aber So. irgendwie nicht kaputt machen. Leck, kann man in den auch reingehen? In wer wo? In den Schwanz rein? Ich glaube, du kannst oben in die Harnröhre reinklettern. Oh nein. Verdammt. So, Können jetzt wir muss ich da schnell Ja, etwas der ist weg. vorbereiten. Ja. Ich habe da eine kleine, Note, eine Überraschung nach der anderen. ein kleines Ding vorbereitet. Ich hoffe, das klappt. Ah. Wie kann ich das da? Glaube ich schon. Zu mir teleportieren. So. Also, warte, nicht runtergumpen. Oh, Schau, da in dieser Kiste hat das Dings eine Schaufel. Die musst du mal rausnehmen, einfach rausnehmen. Bin ich wieder ausgeschlossen? Bei dir rennen. Du kannst Stunden warten. Nein. Oh Ah. nein! Was ist jetzt? Hä? Ich bin in der Kille. Ich sehe keine Schaufel. Der Knot hat einen Creeper geköpft. Oh, was ist jetzt? Hat es keine Schaufel in dieser Kiste? Nein, nur so Kühle und eine Rüstung. Aha, ja, Kühle. Es ist ein komisches Texture Pack. Aha. Ah, ja. Okay. Also, Hey, jetzt Knot, das müssen ist wir aber ein bisschen IS-mässig. Hä? die Rüstung anlegen. Muss ich auch. Und die Schaufel in die Hand nehmen. IS-mässig. Was meinst du mit Ja, dem? weißt du, so geköpfte Köpfe aufhängen und so Zeug. Aha. Köpfe, ja, sorry. Ja, schon gut. Muss ein bisschen aktuell sein, oder? Ja, natürlich. Okay, Rüstung, Also. ja. Jetzt sehe ich aus wie eine Schwuchtel, super. Ja, es sieht aus wie ein Hühnchen. Oder eine Ente. Papa! Also jetzt, das ist ein Wettkampf, und zwar, das unten dran ist Schnee. Seht ihr? Okay. Und das kann man mit dieser Schaufel relativ schnell abbauen. Jetzt ist das Ziel, die anderen Wo zu ist Schnee? stürzen. Entschuldigung. Ja, das da. Siehst du? Ah, der Schnee. Und Das das ist ist die Schnee, das Schaufel da, kannst- der Bowling-Dings da. Ja, Ah genau. ja, okay. Ja. Also, das Ziel ist, die anderen ins Lava zu stürzen. Da hat es ein paar Ebenen. Ein paar sind ganz gefüllt, ein paar sind durchlöchert. Und jetzt müsst ihr einfach Löcher machen, damit die anderen in den Tod stürzen. Kommen wir da raus? Sonst könnt ihr mal hier runterkommen. Da kannst du ins Glas hineinschauen, siehst, ganz weit unten hat es Lava. Okay. Und wer dort runterfällt, der stirbt. Und möglichst, siehst du, so kannst du Löcher machen. Also, dann fangen wir mal an. Hä? Okay. Ist das Top nicht drei. lustig? Jetzt kannst du von unten. Ist das jetzt so ein sogenanntes Minigame? Jawohl! Das ist mein Ja, ist aber, noch, erstes ist, selber erstellte Minigame. ist aber hure lustig. Aha. Ich schrach mir einen Lanz. Oh nein, die kannst du auch kaputt. Ja, das ist Glas. Geht halt ein bisschen länger. Mann, ich gehe immer so weit runter. Nein! Oh. Nein! Ah, jetzt. No! Lebst du noch? Ah ja. Wieso bist du dort oben? Wer ist oben? Aha, Du? Oh no. wer ich? Er! Oh, No. ich weiß nicht, ich kann ein bisschen... Nein! Oh, wow! Also Moment, Das war knapp. was ist mit diesen Schneebällen? Ja, du Nein! kannst rühren, aber das bringt nicht viel. Nein! Ist Ich bin der Schuldig ist ein toter Mann, hä? Yes. Jetzt bin ich aber nicht sicher. Hast du jetzt IS wieder gesagt? Jetzt. No! Hey! Hey! Ja, gratuliere. Hey, der Gratuliere. Jacob. Nee, Checker. Aber das erste Mal habe ich etwas gewonnen, so geil. Jetzt kommt ich aber zur Feier des Tages gerade mal da in die Lava rein. Das ist aber geil, Knut, das ist gut gemacht. Ja, ich super gemacht. Du es nochmal neu starten. Ich weiss nicht, ob die Rüstung nötig ist, aber das Problem ist halt, jedes Mal, wenn du runtergehst, tut es ein bisschen weh und so. Und ja. Aha, okay. Ja, aber sieht noch lässig aus. Ja, genau. Das sind Hühner. Ja, das Texture Pack ist sehr gewöhnungsbedürftig. Ja, das stimmt. Eben Banane ist irgendwie irgendein Bier oder so, ich weiß nicht. Also, Ready? Ready, Ready. set, go! Die Flucht nach vorn. Oh no. Oh no, no, no. Ja. Oh, ich sollte ein bisschen runterschauen. Oh. Scheiße. Aha. Ist okay, die nie ab. Nein, schon wieder. Verdammt! And Nein. the winner is. No, do, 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 do. So, jetzt würde es mich gleich interessieren. Drücken die den Knopf, dass du nicht runtergehst? Nein. Du bist ja viel zu Nicht? langsam. Eben schon, hä? Ah, scheiße. Ist es einfach an mir gelegen? Mhm. Ja, das ist eine geile Sache gewesen. Absolut. Machen wir wieder mal so etwas? Ja, gerne. Okay, also bis dann mal. Bis dann. Ciao. Ciao, ciao, ciao.